Den Anstoß zur Ballade John Maynard von Theodor Fontane gab ein Schiffsunglück am 9. August 1841 auf dem Eriesee. Damals geriet ein Schiff in Brand und 249 Menschen starben. Der Steuermann Luther Fuller überlebte das Unglück und starb erst im Jahr 1900. John Maynard. Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet, er trägt die Krone. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn, John Maynard. Die Schwalbe fliegt über den Eriesee. Gischt schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee und von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard herantritt alles: Wie weit noch, Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei, da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. Feuer war es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke dran, ein Qualm, dann Flammen lichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere, bunt gemengt am Bugspriet, stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet vorn ist noch Luft und Licht, aber am Steuer lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut: Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht, der Kapitän nach dem Steuer späht, er sieht nicht mehr seinen Steuermann, aber durch Sprachrohr fragt er an: Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand in die Brandung. Ich halte drauf hin und das Schiffsvolk jubelt: Halt aus, hallo! Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und Antwort schallt's mit ersterbender Stimme: Ja, Herr, ich halt's. Und in die Brandung, was Klippe, was Stein, jagt er die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwelt, gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen Himmel an aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. 10.000 folgen oder mehr und kein Auge im Zug das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab, mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Krone. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard.